Knuspriger Halloumi, frische Kräuter, süßsäuerliche Soße von der Plancha. Das ist kein Salat, das ist eine verdammt gute Idee für heiße Sommertage. Ja, heute wird es vegetarisch, aber mit Röstaromen, Crunch und einer Kombi, die du vom Grill so garantiert noch nicht gegessen hast. Frisch, würzig, ja, mit richtig viel Biss. Ich würde sagen, ab geht's. Ja, wir starten mit dem Quietschkäse, Halloumi, den schneide ich in Würfel, nicht zu klein, damit er schön cremig bleibt. Ja, dann kommt auch schon das Gemüse, Gurke, Tomate, rote Zwiebel, Frühlingszwiebel und natürlich wieder etwas Knoblauch. Alles fein hacken, ja, und schon mal in die Schale geben. Dazu kommt ein Dressing, ein guter Schuss Olivenöl, ein Esslöffel Honig, ein Esslöffel dunkler Balsamico-Essig, der Saft aus einer frischen Zitrone und ein Teelöffel Körniger Senf. Kurz rühren, fertig. Ja, und dann geht's rauf auf die Plancha. Mittlere bis hohe Hitze, etwas Öl und erstmal das Gemüse anrösten. Nicht zu lange, nur ein paar Minuten, damit es schön knackig bleibt. Ja, dann kommt direkt der Halloumi und wichtig, nicht zu früh wetten, erst wenn er schön goldbraun ist, wird gedreht, außen crunchy, innen weich und so richtig schön salzig. Ja, und zum Schluss alles zusammen in die Bowl, Granatapfelkerne drüber, das Dressing oben drauf, ja, und du hast wirklich eine Bowl mit Barbecue-Vibes, Frische, Crunch und richtig viel Geschmack. Ja, das ist kein Grillgemüse, das ist wirklich Soulfood von der Plancha, ganz einfach und schnell gemacht, voller Aromen, ja, und auch perfekt für heiße Tage. Ja, wer traut sich an Halloumi vom Grill? Schreib's mal in die Kommentare. Runde, geile Sache, mega.